Road Movie Episode 1. Herzlich willkommen. Und zwar bin ich hier in Bern vor dem Übungsraum von Simon. Und wir haben heute Abend zusammen ein Konzert, tun noch einmal proben. Er ist noch nicht da, da kann ich jetzt schnell die erste Einschaltung machen. Also hat jetzt gerade kommen und nachher geht es ab in den Proberaum. Und ihr seid dabei. Bis später. Das Fötelt schon. Ne? Filmen tut's. Jetzt sind wir eben hier in diesem Übungsraum vom Simon, Simon. wo ich gesagt habe. Oh, schön, hä? Und nein, wirklich, es ist ein ganz schöner Übungsraum. Wenn er ein bisschen aufgeräumt wäre, könnte man fast drinnen wohnen. Es hat schöne Sofas Ja, Wölbung. Und alles. Und das Klavier. Wo? Wo ist das Klavier? Hier. Ja, genau. Es ist ein altes, aber ein altes. Es ist jetzt, ja. Ich kann eben auch Klavier spielen, der Hund. Hure schön. Aber es ist auch ein schönes Lied. Muss ja dem üben. Ne? 7, 7. Ja, das hat er extra gemacht, so Humor. Es ist Zeit, ich hab's gesehen und muss jetzt weg vom Schieben und andere Ufer gesehen und von dem Ganzen noch viel mehr. Es ist soweit, ich zeige dir meinen letzten Plan, wo zu neue Grenzen nehmen, werden meine letzten Kräfte. Das hat er auch extra gemacht. Machen. Es steht ja da, Scheibe da, schau, da, G-Moll, D-Moll, F-Moll, C-Moll, D-Moll, F-Moll, G-Moll, Das ist kein H-Moll. C-Moll, das ist ein C-Dur. Das ist echt nicht real. Du solltest Lehrer werden. Bis in den Ohren, weißt du. Du hast da einen wertvollen Speicherplatz. Ah, sorry, ja, wie tue ich aufhören? Wieder aufs Rote, gell? Beiz. Setliste basteln und Kaffee trinken. Set-Bastelliste. Simon, wie weit sind wir? Also momentan sind wir jetzt gerade bei den Zugaben, die So wir jetzt sieht die schreiben. Setliste vom Simon aus. Und zum Schreiben, gell? Das ist einfach Das ist eine saubere Sache. eine Seite aus einem Telefonbuch. Ist übersichtlicher als im Simon seine Setliste. Das Schlagermedley, Ich würde ich weiss nicht, ob gerne ihr rauskommt. Das ein bisschen zeigen. Das ist schön. Schreiben kann ich gerade lesen und dann müsste ich also Brille führen. Lauenensee, kannst du lesen, oder? Ja, ich sehe das. Wir Schreiben habe ich müssen, auch extra schwach wir drauf. müssen hören filmen. Wir müssen hören filmen. Wir freuen uns. Wir haben keine Zeit für so einen Scheiß. Wir sind jetzt auf dem Weg nach Rubigen. Nach der Beiz, mit anderen Worten. Mal die Lüftung abstellen da. Nach der Beiz geht's auf Rubigen, ins Rubigen Center. Mal schauen, ob dort schon jemand da ist. Wir haben es geschafft. Wir haben uns zwar noch verfahren. Jetzt anständig, du, hier ist der Veranstalter. Ja, genau. Vorstellen, das ist der Danu. Gegen den habe ich mich verfahren. Simon, Simon bitte du erklären. Ja, wir sind im Rubigen Center. Das ist das schönste Wetter, du solltest gescheiter das filmen. Und dann habe ich das Gefühl, ja, Rubigen Center, wenn es Center heisst, Center, Rubigen, Dorfzentrum, ah! Autobahn, Kreisel links, ja, kannst du denken. Und was sagt uns das? Ist nicht alles das, was man denkt, ist ja richtig, oder? Voilà. Tut mir leid, So Scheibe. sieht's aus. 10 Ja, ist- Minuten von deinem Leben versauen. Ist gut. Ist in Ordnung. Es ist so, wenn du einem Lehrer sagst, du Strom ziehen, dort im Ecke, da her. Hier, vorne dran. Also geschätzte 2,40 Meter, wenn nicht 3 Meter. Ja, das ist viel Kabel. Jetzt, nicht kommen, nicht kommen. Schauen. Hier hat es dann hure viel zu viel Kabel. Kann man das sehen? Ja. Hä? Weißt du, ich hätte die Steckliste dann auch gerne so ein bisschen versteckt, weißt du? Oder? Die heisst ja, es ist Jetzt, lieber Herr Fankhauser, Ich sage dir auch noch etwas dazu. Encore une fois, bitte. So, fertig, weitermachen. Lass schnell, nur mal kurz. Das ist eine Steckliste und nicht eine Versteckliste. Die darf man sehen. Und wenn, dann muss man mir das sagen. Ich habe geschlossen. So, Soundcheck ist durch und jetzt musst du schauen, hier will dir irgendjemand Konkurrenz machen. Schau mal die lächerlich kleine Kamera an. Schau mal. Gib ihm Konten. Weisst, die hat nicht mal einen anständigen Bildschirm. Hier, schau da. Alles viel zu klein. Ja, noch. Aber ich bin froh. Ich bin froh, habe ich dich. Ich bin so froh, habe ich dich. Ich habe gesagt, die Kamera von diesen anderen komischen ist zu klein. Die ist so viel klein, wir müssen einen Kameraturm bauen. Ein Kameraturm. Aus Palett und Getränkeharassen. Das Problem ist folgendes, wenn jetzt jemand vor Suva kommt, habe ich ja kein Problem, weil Simon und ich haben sogar noch einen roten Teppich bekommen. Und dieser rote Teppich, der ist einfach, ja, warum ist der? Wegen der Swiss Awards. Weil wir nicht können in Zürich sein können, ist jetzt der rote Teppich hier auf der Bühne. Nein, Quatsch, das ist da so eine Unterlage, der Boden. Und wenn man mit Gummisohlen drauf rumläuft, paniert es der einen. Genau darum haben wir jetzt einen Teppich hergetan. Vor allem hat die Anlage hat auch nicht so Freude. Hast du noch etwas wollen sagen, Herr Veranstalter? Ja, du müsstest nicht immer gümmeln. Wegen deinem Teppich jetzt. Nein, wegen unserer schönen Bühne. Ich bin Feuer und Flamme. Ja, es ist in Ordnung. Ein historischer Augenblick. Soll dir helfen? Warte, kannst du mir die Schale geben? Komm. Nein, du Autoschlüssel. Der Simon arbeitet. Und so hart, dass er sogar die Schale muss abgeben muss. Ja. Kommt dir aber sicher auch noch gut. Oh, jetzt, als du schön angelegt bist, ich könnte doch eine Rubrik einführen. Das ist das erste Roadmovie, das ich mache. Weißt? Aha, super. Ich könnte jetzt gerade eine Rubrik einführen, die heisst «Der Witz des Tages». Du bist ein frecher Sieg. Hä? Hat er wieder Nein, du, Nein, anders gemeint. Ach, Der Witz. Mano. Ja, die Schale schön her, ein Witz des Mano, Tages. nein, du sollst einen Witz erzählen, Danu. Ah, ich soll einen Witz Warte, ich erzählen? weiss Ja. nicht. Aha, Scheibe. okay. So richtig frauenfeindliche. Du kannst erzählen, was du willst. Es ist dein Gesicht, das dann da auf YouTube kommt, nicht meins. Aha, okay, gut, ja. Aber die Frauen sagen ja immer betreffend Multitasking. Was sie aber noch nicht gelernt haben. Was sagen Oder sie was? betreffend Multitasking? Ja, wie können? viel das sie können und eben immer diverse Sachen gleichzeitig und so weiter. Aber die Frauen können nicht einmal abhocken und die Schnurren halten. Oh! Oh! Das ist ein Böse, ganz sorry. gewackeliger, gell? Das ist ganz gewackeliger, ganz gewackeliger. Es geht jetzt darum, der Simon möchte gerne hier in das Parkfeld reinfahren, aber... Ja, es ist... Oh, Achtung, Gebüsch! Achtung, Gebüsch! Liebe Sponsoren vom Simu, ich würde mir das nochmal schwer überlegen. Ganz, ganz schwer, ob das wirklich der richtige ist für euch. Oh, Achtung, es kommt ein Konkurrent, ein neuer Anwärter. Ein neuer Anwärter auf dem Parkplatz. Jetzt wollt ihr es wissen, rückwärts. Man darf gespannt sein. Das ist ein Depp. Ja, du schaffst es! Du schaffst es! Komm, das ist gerade genug. Kein Problem. Ja. Das ist ein Lehrer, die hat zu viel Geld. Das ist ja Blondine, die da probiert. Ja, das ist das Gleiche. Ah, okay. Ja, aber jetzt gibt es zufrieden mit dem. Hey! Gell? Hure eng, hä? Ist hure eng. Nicht bauen da, zurück. Oh, zieht's! Darum bin ich immer zu spät. Der schlimmste Parkplatz. Machst du es so da? Tust du auch noch Kameras aufbauen? Ich kann gerade anschauen, wenn du willst. Musik ist okay. Ja, Licht. Wir müssen noch Licht haben, nicht wahr? Flutlicht erleuchtet den Raum. Yeah. Ja, es leuchtet dann schon was auf. Andreas, Andreas. Ui, ui, ui. Schauen Sie mal durch. Oh, Licht! Yeah, this is Andreas Skyburn. Hey, super! Heute das erste Mal dabei. Das Klavier. Ein Piano. Simon, jetzt geht's los, du musst hier schauen. Ah ja. Also, da. Wo jetzt so? Ja. Okay. Es geht los. Es sind etwa 3000 Leute da. Gell, man hört es. Nein, es hat leider nicht so extrem viele Leute, aber egal, oder? Wir gehen durch. Mir macht das nur noch Spass. Ja. Weißt du was? Alle, die gekommen sind, danke vielmals. Und ich würde sagen, wir gehen. Komm, wir sagen es, wir gehen. Ist gut, wir gehen heim. Nein! Bühne! Simon! Ah ja, Bühne. Bühne! Bühne! Von dem doch der Bühne. Ja. Voilà. Mehr Kamera als Leute. Du musst professionell wirken. Ja! Mehr Kameras als Leute. Du, wir geben alles, wir geben Vollgas. Voll. Du, ja, das ist durch. Und? Es gibt immer ein zweites Mal, scheinbar. Wie hat sie das? Cool gewesen. Es hat nicht so viele Leute gewesen. Ist doch gleich, musst nicht sagen. Aber es hat hey, aber die haben es mitgemacht. Wirklich so ein bisschen Familienkonzertmässig. Ja. Ich habe du auch schon vor mehr Leuten gespielt und die haben weniger mitgemacht. Als jetzt heute Abend im Rubigen. Ist so. Ohne Glockenheit. Ja, jetzt finde ich schön, dass der Simon noch ganz Karsumpel hier zusammenräumt. Das. Gib mir 10 Minuten, Scheibe. Den Monitor könnt ihr euch selber anschauen. Das muss dann alles im Bus. Ja, also. Du kannst schnell etwas trinken oder das WC, dann bin ich fertig. Gut. Also, du musst einfach die Zeit raffen. Ja. Ah nein, es ist nicht.